Neue Satellitenbilder aus Kuba zeigen Anzeichen dafür, dass in diesem Land verbesserte Aufklärungskapazitäten an vier Militärbasen installiert werden, die mutmaßliche Verbindungen zu China haben. Dies würde Peking ein Netzwerk von Einrichtungen zur Verfügung stellen, die zum Abhören der Vereinigten Staaten verwendet werden könnten. Die Bilder, die in einem am Dienstag veröffentlichten Bericht des in Washington ansässigen Zentrums für strategische und internationale Studien, XIS, präsentiert wurden, stammen aus den Monaten März und April. Sie zeigen neue oder kürzlich erfolgte Bauarbeiten an drei Standorten in der Nähe der Hauptstadt Havanna sowie Arbeiten an einem zuvor gemeldeten Standort nicht weit von der US-Marinebasis in der Guantanamo-Bucht entfernt. Ohne Zugang zu klassifizierten Materialien ist es nahezu unmöglich, die spezifischen Ziele dieser Einrichtungen zu bestimmen, heißt es in dem Bericht. Dennoch ist der Ausbau der Überwachungsgeräte in Orten wie Biukal und Kalabazar offensichtlich, da Kuba keine eigenen Satelliten oder ein Raumfahrtprogramm besitzt. Die von XIS gesammelten Bilder zeigen Fortschritte bei dem, was wie eine Gruppe von Antennen mit einem Durchmesser von 130 bis 200 Metern aussieht. Ähnliche Strukturen, so die Analysten, haben gezeigt, dass sie Signale bis zu 15.000 Kilometer weit verfolgen können. Das Büro des US-Direktors für nationale Nachrichtendienste lehnte eine Stellungnahme zu dem XIS-Bericht ab. Dies folgt jedoch auf einen Bericht des Wall Street Journal aus dem vergangenen Jahr, dass China Kuba mehrere Milliarden Dollar zahle, um eine Abhöreinrichtung zu errichten. US-Beamte sagten später, dass China seine Aufklärungseinrichtungen in Kuba im Jahr 2019 verbessert habe, dass jedoch die Reaktion der USA Peking daran gehindert habe, seine Ziele zu erreichen. Der XIS-Bericht besagt, dass Überwachungsstationen in Kuba-China helfen könnten, die notwendigen Fähigkeiten und Kenntnisse zu erlangen, während es versucht, die militärische Überlegenheit der Vereinigten Staaten zu übertreffen.